Zusammen und herzlich willkommen zu Mario Kart 8, die Schlacht. Jawohl, ich wag's einmal mehr in die Kampfarena. Beim letzten Mal habe ich ja so etwas von derb abgelust. Wenn du das nicht siehst, natürlich findest du das Video unten in der Videobeschreibung ganz oben verlinkt. Kannst du dir sehr gerne reinziehen. Mein Rage-Modus von damals. Ich hoffe, dass es das mal nicht so einen extremen Rage-Modus gibt. Man weiß aber nie, bei meinem super Können. Und ich will euch da gar nicht länger auf die Folter spannen, sondern wir legen gerade los mit der ersten Schlacht. So, die erste Runde, die startet und ich habe schon wieder keine Ahnung, was ich muss da drücken. Ah, jetzt genau so. Und natürlich haben wir wieder einen Fehlstart. Und guck, da kommt gerade einer auf mich los. Wow, das wäre es jetzt gewesen, hey, wenn der da mich gerade mal hätte da irgendwas verwütscht. Warte mal, was war das? Ah, du bist ja so ein Arsch! Ich hab doch auch geschossen! Aber gesehen, dass wir noch das ist wieder die scheiß Map, die wir beim letzten Mal da hatten. Oh, schade. Aha! Habe ich jetzt gekillt? Habe ich jetzt geholt? Oder hat er sich selber verrutscht? Man weiß es nicht, man weiß es nicht. Wenn Sie wissen, schreibt doch das unten in den Kommentar. Oh, fuck. Schon gemeint, ich habe den verwütscht da. Oh, Banane, Achtung, Achtung, Banane. Oh, nein, oh. Und das mal halte ich wenigstens mehr aus oder länger aus. Nein! Komm, sage dir Scheiße! Kommt, ey, schau mal, wie da vier von diesen Dingen rum sind. Da einfach mal einen abschiessen und hoffen, dass wir mit dem jemanden verwünschen. Und jetzt aber da, komm, jetzt da kommen wir. Klar, es kommt mir jemand entgegen und ich habe nichts mehr zum Schiessen. Ist ja klar. Nein, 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 nein. Oh. Oh, jetzt habe ich hure Viertel gehabt. Zweimal Bomben nacheinander. Hey. Und ja. So, aber jetzt habe ich einen. Jawohl, ich habe einen rausgeschmissen. Ich glaube, ich habe da den Donkey Kong rausgeworfen. Was haben wir da? Nein, verfehlen! Nein, verfehlen! Hätte ich den verwünscht gehabt, hätte ich, glaube ich, ihm sein Ballönchen weggenommen und mir das Ballönchen dazu getan. Und was kriege ich? So einen scheiß Farbklecks. Scheißwahr. Nein! Nein, jetzt habe ich mich so schön konzentriert und denke, ich schaff's und schaue, das hat noch nicht mich eingekriegt. Fuck! Das regt mich doch auf, ey. Ich wäre so gut dran gewesen, ey. Aber nein! Ah, ab zum nächsten Rennen, beziehungsweise zur zweiten Schlacht. So, und jetzt sind wir in der zweiten Runde. Wir sind hier auf einer Autobahn. Und natürlich wieder ein Fehlstart. Ist ja klar, ich krieg das nicht her. Ich krieg das einfach nicht her. Aber jetzt sind wir hinten. Das ist eigentlich gut, wenn man hinten dran ist. Und das ist scheiße auch, das muss man auch noch aufpassen. Aber da vorne, boah. Und ich habe nichts, ist ja klar. Also was auch noch ist, jede Runde geht 4 Minuten vor, hätte ich es ja fast geschafft, über die Zeit, über die Runde zu kommen. Aber nein, haben natürlich, das hätte wir vorher haben. Ist ja klar. Und da kommen so viele von diesen Dingen. Schau, jetzt haben wir eine vor mir. Aber ich verwünsche nicht die, die ich will haben, aber jemand anders. Und das ist doch auch schön. Das, oh! Oh fuck, was ist das jetzt gewesen, ey? Kehren wir mal um und fahren dann hinten nach. Da, bam, die habe ich, jawohl! Sehr schön, wieder mal einer geholt da. Da, bam! Wow, wo, das ist aber, ey, das ist jetzt ein Kunstschuss gewesen. Das ist jetzt richtiges Können gewesen. Da könnt ihr mir sagen, was ihr wollt, das ist brutales Können gewesen von mir. Aber das ist natürlich kein Können gewesen, aber nein! Nein! Oh! Wo habt ihr das mitgekriegt? Habt ihr jetzt das mitgekriegt? Nein! Ich freue mich noch über etwas und dann passiert so ein Scheiß. Komm, hey, jetzt will ich so einen super Pilz haben, so einen super Pilz. Dann kann ich noch einen reinfahren, nämlich. Und ey, willst du mich verarschen? Ich rede über einen super Pilz und da kommt noch so eine scheiß Bombe. Das ist doch ein Scheiß, keiner ist um. Ach Mann, hey, aber wir schaffen es vielleicht bis zum Schluss durchhalten. Oh. Und es geht nur noch eins. Jawohl, wir sind bis zum Schluss am Leben geblieben. Das habe ich noch nie geschafft, aber wir sind sicher nicht erst. Wohl, wir sind Erste! Yes! Yes, wir sind Erste! Wie geil ist das denn? Vergewaltigen den fucking scheiß Luck-Button. Luck-Button, jawohl, das ist ein Luck-Button, der Like-Button. Vergewaltigen, hey, wir sind Erste, sogar so weit auf, dass wir sogar noch Erste sind im gesamten mit Baby Mario zusammen. So, mit dem gehen wir jetzt in die dritte Schlacht. Da, die dritte Schlacht beginnt. Wir sind natürlich auf dem Startplatz 1 und ich verkeck's wieder, ist ja klar. Hey, ich glaube, ich kriege das nie her. Und wenn ich es herkriege, ist es mehr Glück als irgendetwas anderes. Und jetzt müssen wir einfach wieder so geiles Glücksserie haben. Na! Ich rede von geiler Glücksserie und was passiert? Wir kriegen so einen Scheissdreck ab. Ja, aber wir fahren ja verkehrt, wir müssen richtig fahren. Oh! Das sind Kunstschüsse! Jungs, das sind Kunstschüsse! Das ist einfach richtige Skills, die ich da an den Tag lege. Ey. Das sind Skills, ey. Nichts anderes als Skills, die ich nicht habe, aber da an den Tag gelegt werden. Jawohl! Der hätte ich doch müssen verrecken, aber nein. Und was passiert denn, wenn wir keine Gegner rum sind? Auf einmal kommt jemand von so und tätscht mich einfach um. Wo? Oder ich tätsche mich selber um. Na, nein. Unkönnen. Ich kann nicht mal. Da, tätsch mir den. Oh, aufpassen, aufpassen. Oh. Boah. Jetzt hätte mich gerade zweimal nacheinander aus dem Rennen geschmissen. Das wäre ja von Skills reden und nachher noch so etwas machen. Und schon, dass ich ein Ballönchen mir selber da weggenommen habe, ist einfach nur dumm gewesen. Boah. Jetzt muss jemand kommen. Wenn da jemand etwas geschossen hat, muss eigentlich jetzt jemand kommen. Oh! Oh! Hey! Das ist glaube ich wieder Können gewesen. Das ist wieder richtiges Können gewesen von mir. Im richtigen Moment so einen Teil hier abzuschiessen. Oh, da haben wir einen. Da der verfolgen wir den. Nein! Der verfolgt mich nicht und dann kommt die Scheiße da! Fick dich! Dritte! Nein! Nein, das ist doch unfair! Das Spiel ist scheiße unfair! Jetzt sind wir wieder Zweite! Ach, nächste um vierte Rennen und das wird das letzte Rennen sein. So, die letzte Runde, die letzte Schlacht, der beginnt jetzt. Und während die beginnt, mache ich natürlich noch den Fehlstart, obligatorisch, ist ja klar. Habe ich gar nicht erwähnt, ich will mich eigentlich ja, nicht entschuldigen, sondern den Grund sagen, warum jetzt in den letzten 2 Tagen da keine Videos gekommen sind. Ich bin krank gewesen. Und ja, habe wirklich nichts können machen, bin einfach richtig flach gelegen und habe aus dem Grund auch wirklich keine Energie gehabt, um ein Infovideo hier rauszulassen. Aber ich denke, das versteht ihr sicher und verzeihen mir das von dem her. Da bin ich mir sicher, dass ihr auch so nett zu mir sind. Oh, komm, oh. Und ja, ja, eigentlich ist jetzt schon gesagt, jetzt sind wir da zurück in dem Spiel. Was? Was? Was jetzt wieder? Komm, ist ja klar. Ich sage, jetzt sind wir zurück in dem Spiel. Wir sind wirklich zurück im Spiel. Wir kassieren natürlich gerade mal irgendetwas so. Und was gibt da? Komm, komm, die holen wir jetzt. Die holen. Ey, willst du mich jetzt verarschen? So, ey, es läuft gar nicht so schlecht. 2,5 Minuten noch. Und eigentlich sind wir gar nicht so schlecht dran. Sind gar nicht so schlecht dran. Aber kaum sage ich das natürlich, passiert etwas. Nein, da passiert noch nichts. So. Aber wo sind da die Gegner? Nein. Einfach abschiessen. Oh. Nein! Nein, auf die letzte Scheißsekunde verliere ich noch einen. Auf die letzte fucking Scheißsekunde verliere ich noch eins. Das kann's doch nicht sein. Und wir sind wegen einem Scheißpunkt sind wir nicht Erste, wir sind scheiße Zweite. Nein, ey, wir sind geil Zweite. Was noch überhaupt? Glückwunsch, wir sind Zweite. Wir sind Zweite. Hey, das müssen wir doch feiern. Yeah. Wir sind Zweite, aber das heisst, ich nicht mehr viel mehr Luft nach oben. Ich will für euch noch Erste werden. Ich will für euch noch Erste werden. Das wird mit Sicherheit wieder eine Runde geben. Je früher ihr das wollt, desto mehr muss das Video Likes kriegen. Also Daumen nach oben, damit das schneller kommt, weil dann weiss ich wirklich, ihr wollt das unbedingt. Ansonsten entscheidet natürlich selber, wenn es kommt. Aber es wird auf jeden Fall kommen. Nur ihr könnt es, wenn ihr es möchtet, natürlich mit euren Likes und euren Kommentaren natürlich beschleunigen. Jawohl. So viel zu dem Thema. Nein, gibt's zu dem gar nicht sagen, ich bin Zweite. Yeah! Also, darum beende ich das Ganze mit allerhöchster Freude und Glückseligkeit. Danke euch fürs Zuschauen und ich wünsche euch somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Mark Henry, Sheamus, Bray Wyatt und Ryback. Also fünf Gegner, die alle extrem stark sind. Und es wird natürlich ein extrem harter Kampf werden für Chaos. Und ja, es wird aber hier mal.